Vom Schlaraffenland Kommt, wir wollen uns begeben jetzt so in Schlaraffenland. Seht, da ist ein lustig Leben und das Trauern unbekannt. Seht, da lässt sich billig zechen und umsonst recht lustig sein. Milch und Honig fließt in Bächen, aus den Felsen quillt der Wein. Alle Speisen gut geraten und das Finden fällt nicht schwer. Gäns und Enten gehen gebraten überall im Land umher. Mit dem Messer auf dem Rücken läuft gebraten jedes Schwein. Oh, wie ist es zum Entzücken? Ei, wer möchte dort nicht sein? Und von Kuchen, Butter wecken, sind die Zweige voll und schwer. Feigen wachsen in den Hecken, Ananas im Busch umher. Keiner darf sich mühen und bücken, alles stellt von selbst sich ein. Oh, wie ist es zum Entzücken? Ei, wer möchte dort nicht sein? Und die Straßen aller Orten, jeder Weg und jede Bahn sind gebaut aus Zuckertorten und Bonbons und Marzipan. Und von Brezeln sind die Brücken aufgeführt, gar hübsch und fein. Oh, wie ist es zum Entzücken? Ei, wer möchte dort nicht sein? Ja, das mag ein schönes Leben und ein herrlich Ländchen sein. Mancher hat sich hinbegeben, aber keiner kam hinein. Ja, und habt ihr keine Flügel, nie gelangt ihr bis ans Tor. Denn es liegt ein breiter Hügel ganz von Pflaumenmus davor. Oh, wie ist es, ich bin ein breiter Hügel. Und dann kommt es, ich bin ein breiter Hügel. Wir müssen uns auf die Hügel. Ich bin ein breiter Hügel.